Kannst du richtig sagen? Slap mich jetzt. Also Romy, du hast mit mir rechnen. Jetzt ist es soweit. Herzlich willkommen zu «Der Bintang erklärt». Also, die heutige und erste Ausgabe ist, was sagst du dort bei Blinddarm? Das Leben ist das Gummiboot, oder? Das Gummiboot, aber aus hartem Material. Wie geht die Line genau? Wie sie geht, weiß ich jetzt nicht. Aber ja, es geht um ein Gummiboot. Und es ist ja so, dass man hat immer das Gefühl, dass das Leben mega hart ist. Und bei einem Gummiboot, das kennst du ja auch, vielleicht, es sieht mega weich aus und so im Kopf hat immer das Gefühl, das Gummiboot ist weich. Aber wenn es so mega aufgepumpt ist und du boxst rein, dann ist es recht hart eigentlich so. Und das ist so, mein Leben ist das manchmal auch, ich habe das Gefühl, es ist alles easy, alles weich. Aber wenn ich so wirklich, dann, wenn ich es teste, wenn ich reinboxe, Dann boxst du das Leben rein. Voll, und dann ist es hart. Also man kann wirklich, man kann sich verletzen, wenn man das Leben boxen will. Und das, ja, das ist nicht empfehlenswert. Hast denn du die Ziele verstanden? Ja, dass es ist anders, als es scheint. Das ist schon so, wie du gesagt hast. Aber ist da noch Bedeutung mit dem so, es federt ab, oder ist das, das habe ich mir noch? Also weißt du, dass du so, Nein, es federt nicht. Es federt nicht, aber Nein, Gummiboot nicht. Es federt nicht. Okay. Ja, ich glaube, das wär's, oder? Willst du dich noch verabschieden? Ja, wir machen ja ein paar davon, oder? Ich freue mich, jetzt immer wieder dich zu sehen, weil ich dann weiss, dass du mich filmen wirst. Mich das so ein bisschen die Spitze bringt.